Ein Yoshi, das sich selber reitet? Klingt verrückt, klingt irgendwie pervers, hat aber was für sich, zumindest hier bei Mario Kart 8 mit Yoshi auf dem Yoshi-Bike. Ja, willkommen zurück hier im Online-Modus. So, es geht gleich weiter, sind noch ein bisschen gucken, was Yoshi gegen Yoshi hat, nicht schlecht. Hier der Killspilz X aus Großbritannien, auf dem vierten Zwischenrang momentan noch. Auf dem achten wieder mal Daisy Rosalina mit dem niedlichen Schnuller. Du, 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 du. Oder jetzt ist der Achter, okay. Und wer ist Sechster? Der Ruff. Ruff. Ein Franzose, okay. Und da haben wir den Donkey. Du, du, du. Zu große Affen, zu kleinen Kart. Und da Rosalina, die Königin der sexy Badeanzüge. Na, also fast so aus dem Badeanzug unter Wasser. Natürlich der Rennanzug. Du, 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 du. Das ist auch ein starker Charakter, zumindest so zu fahren. Ja, Leute, unser Charakter, den wir heute zocken werden, es ist auch eine Dame, kann man es mal sagen. Ich habe es noch nie gezockt, wir mussten sie zuerst freischalten und das ist gerade ein bisschen pervers. Der Lederanzug hat ein bisschen geglänzt. Das Ablenken, hallo, geht nicht, nee, das ist unfair, das ist vollkommen für alle männlichen Zuschauer, ja, wie auch immer. Geht natürlich nicht, weil sonst heißt es wieder, oh, ihr Spanner und so. Findest du auch, Michael, wa? Okidoki, was machen wir heute für eine Strecke? Tic-Tac-Trauma, wa? Klingt doch ziemlich gut, du, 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 du. Der links unten sieht irgendwie aus wie ein fieser Michael mit Bart, wa? Ein bisschen kleiner zwar, okay. Du, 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 du. Und das Tic-Tac-Trauma, komm schon, komm schon, komm schon, Tic-Tac-Trauma. Ne, natürlich nicht, der Regenbogen-Boulevard. Ach du Scheibenklasse, mit dem Charakter, na Prost Mahlzeit dann. Okay, ein Deutscher, ein Brasilianer, also zum ersten Mal ein Brasilianer hier online, 3 Japaner, 2 Kanadier, ein Schweizer, Gott sei Dank, wo ist denn der abgeblieben? Ein Franzose und 3 Amerikaner, da haben wir ja schon die Damen und den Coopers. Du Scheibenkleid, kann das was werden? Mal gucken, 3, 2, Gas geben mit dem Sportcoupé, yeah! Aus dem Weg, Mann! Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Du, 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 werden gleich abgeschossen, verdammt. Und gleich nochmal, ach nee. Und zwar High Ludwigs fahren mit. Du, du, du. Lala. Also muss sagen, auch wenn die Strecke nicht so meine Lieblingsstrecke ist, die Mucke ist auch nur genial. Und jetzt wackel ich euch alle ab. Denn ich bin ein Mädchen, das gerne im Feuer spielt. Du, du, du. La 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 la. Ey, Donkey, was soll der Scheiß? Mach mich nicht zu an, du Affe. Ah, Deutsch ist vor mir, sehr schön. Entschuldigung, ist direkt hinter mir. Und der Brasilianer, Alter, kann ich... Oh, mit bei dir zu fahren, ist echt eine Katastrophe. Tschüss, Japaner. Oder Brasilianer, Entschuldigung. Ich wollte eigentlich Japaner ziehen, aber egal. Und da ist ja der doofe Affe, wa? Lass mich in Ruhe, du Affe, Mann. Gib dem Affen doch mal Zucker. Also mit Dwayne in die Kurve zu gehen, ist echt grausam. Mann, du Affe, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. So. Bereits, was ich wollte. Was ist noch rennen? Toll. Und? Dritter! Yeah, Mann! Das hat's noch geschafft. Mit der Dame der Koopas. Yeah, Mann, geil, cool. Ja, können Frauen Auto fahren? Was ist das, eine Hupe? Würde sagen, ja, aber sie kann überhaupt mit den Kurven driften. Das ist hier ziemlich schwierig. Ja, man hat gegen 2 Japaner durchgesetzt. Ja, ich könnte die Welt abküssen. Naja, so, sie vielleicht schon, ich eher weniger. Wie auch immer. So, und knapp 10 Minuten Zeit, Freunde, muss halt ein paar dann ein bisschen kürzer machen, weil gleich spielt Schweiz gegen Ecuador und will natürlich dabei sein. Du, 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 hallo. Ja, komm, wieso nicht, wa? Von Regenbogen zu Regenbogen. Ich gebe mein Bestes, ja, Mann. Aber wenn ich als Mann eine Frau fahre, klingt die nicht falsch, wa? Hm. Hallo, ja, hallo Zachi, wie geht's denn so? Du, du, du. Na, na? Will aber Daten übertragen, das kann nicht wahr sein. Nein, nicht schon wieder. Wieso? Habt ihr gar nichts gemacht? Ah, toll, mein Fahrzeugteil ist ja auch was. Willst du das noch ganz kurz zeigen? Ach Mensch, ey. Wendy! So, wo ist jetzt? Natürlich wird das nur offline freigespielt und nicht da online auch noch. Das ist ja. Naja, was soll's. Das gucken wir uns halt ein anderes Mal an. So, kommen wir jetzt durch. Oder ist wieder Fehler bei Datenübertragung? Ganz kurz mal nachgucken. WLAN, wie sieht's aus? Drei Striche, okay. Maximum also. Sonst mit dem Adapter Probleme? Nö, auch alles. Habe ich hier noch Gewitter in der Nähe? Nö, ist zwar sonst ein bisschen dunkel draußen gerade. Wohl leicht bewölkt. Ja, ganz wild rausgeschmissen. In Österreich die Suppennudel. Japaner, Italiener, Franzose. Toll, vielleicht noch ein Deutscher. Wir fast alle Nachbarn von der Schweiz zusammen. Wobei in Liechtenstein wir noch fehlen. Wobei ich mir da aber auch frage, gibt es Liechtenstein überhaupt in der Auswahl hier? Ja, ich will nicht hier als Rassist erscheinen, aber keine Ahnung, ob es sie überhaupt gibt, wo man da schon war. Vermutlich gibt es den Vatikan und solche Dinge. Ach ja, du, du, du. Und Daisy war leicht geschrumpft. Du, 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 du. Komm, fahren ein bisschen schneller. Der Vario-Gleiter. Yeah! Da spreizt sie die Beine, die junge Dame. Mal gucken, wer ist sonst dabei? 9., 11., 10., 8., 7., 3. Der Way Jose. Der 2., der Hardcore, der von Bike, ey. Das ist, Entschuldigung, natürlich ein Kart. Ganz golden noch. Was denn der her? Vermutlich kriegst du ihn für 1 Million Münzen oder was? Die NSA. Oh, interessant. Natürlich was für New York. Supernudel. No, seltsamer Kart. Bike, Entschuldigung. Die Nummer 1 hier. Chedeng, Italiener, okay. Lustigen Kater, der ist im farbenfroh, natürlich mit Rosa Gold Peach. Und bereits letzte Runde, ne, ist noch eine. Ach du Scheibenkleister, kann eine Weile, ne, noch eine Weile dauern, Freunde. Ach Mann, was war das denn? Du, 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 du. Die Banane. Jo, interessant, so an der Spitze war. Jetzt nicht aus, okay. Du, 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 die kämpft ein bisschen um Platz 7 und 8, wie es aussieht. Und der 5. mit seinem Wii. Natürlich Mi, nicht Wii, Entschuldigung. Und da hat jemand einen Stern. Komm schon, gib Vollgas. Player. Achso, ist ein Computer, wie es aussieht, wa? Nö, auch nicht. Juhu! Und die rast jetzt davon. Du, du. Hat natürlich was auszuholen. Da hat so eine goldene Karte. Wie kriegst du den überhaupt? Wah, wah, Baby Rosalina. Ja, Mann. Ich treffe das Ziel nicht. Und es ist vorbei. Okay, wo waren stehen geblieben? Genau, wollte den nächsten Regenbogen-Boulevard abfahren. Ja, Mann. So. Haben wir fast wieder die gleiche Ausgangslage wie zuvor. Viel Glück, Mann. Ja, danke dir auch. Und tschüss, ich gehe wieder. Da waren es nur noch 11. Schönes Spiel von der Suppennudel. Die Kleine da ganz, die zweite von rechts. Die. Ja, Mann, ich freue mich. Ach ja. Was man da für eine Vielfalt von Mies entwickeln kann. Ah, Italienerin ist sie, okay. Ah, die Nummer 1, ja, nicht schlecht. Und sonst, was ich gerade erwähnt habe, so ein Österreicher, zwei Spanier, Franzose, Italiener, Schweizer, die Deutschen fehlen hier. Und der links von mir hat meine Wii geklaut, der mein Mii natürlich nicht. Ich sag immer Wii und Mii. Lass mich durch, oder wir gleich Scheibenkleister werden. Nee, doch nicht, cool. Und dann bin ich plötzlich Erster, weiß gar nicht wieso. Einfach weil ich Glück hatte. Du, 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 lala. Und auch schnell doofer Larry. Oder, ich glaub Larry. So hol ich mir ein bisschen Speed. Und jetzt gerade. Papa, bist du das? Der hat zwar rote Panzer, aber gar keinen Bock drauf, den zu touchieren. So, immerhin habe ich mal alle 10 Münzen schon mal etwas. Und jetzt knall ich ihn in den vorne ab. Papa, ich komme! Ja, toll, hab mich gezogen. 2 Münzen, wow! Alter! Uff. Ui, das war aber knapp. Das war aber fast schon. Was denn mit dem Feuerball? Was so aus war? Und da gibt jemand Vollgas. So, komm schon. Ja, so. Nein, du. Wo bin ich jetzt? Die falsche Strecke, war. Alter, eigentlich kann eine Abkürzung, wenn du irgendwie so schaffen würdest. Von oben nach unten irgendwie so. Hm. Egal. Du. 2 grüne Panzer, nicht schlecht. Tschüss, Mann. Aua! Durch die Ecke getroffen. Die Arschgeige. Freddy, was sagst du so? Oder Freddy, wie man das ausspricht. Oh nee, der Unendlichkeitspilz kommt jetzt gerade überhaupt nicht gelegen. Ja, toll, wenn ich den sie einsetzt, bin ich weg vom Fenster. Ah, doch, jetzt geht's. Das war cool. Nochmal ein paar Plätze aufgeholt und... Ah, nee, nicht schon wieder der. Lalalala. Komm schon, nächste. Ja, nein, nicht mehr gekriegt, verdammt. Das nächste Item nicht mehr gekriegt. Nein. Das darf nicht sein. Bloß 5. Was für ein Scheibenkleister, wir haben mal geführt, Mann. Ach, Entschuldigung, Frau natürlich. Und der Alberto, ganz fies, unser oller Papa hat uns einfach abgezogen. Tja, shit happens, wa? So kann's willkommen hier bei Mario Kart 8. Oh, meine Güte. So, was machen wir jetzt? Ah, Bowser's haben wir einen kleinen Heimvorteil, oder? Ich hoffe zumindest. Das, nein! Was zum Henker? Zurückgehen, so. Außerdem auf B gedrückt. Bin etwas nervös, was soll ich denn sagen? Du, wenn man sagen, für ein Rennen reicht es noch, war, weil nicht direkt. Ja, gut, wir haben nicht so viele Rennen jetzt heute gefahren, das stimmt natürlich schon. Aber was soll's, komm schon, ganz schönes Rennen. 2 Italiener, Sizilien beide, interessant. 2 Spanier, Niederländer, Franzose, Österreicher, alles Europäer, wa? Nein, ein Japaner. Ein Japaner dabei. So, der Flughafen. Das ist ja eine geile Strecke. Du. Das ist ein scheiß Item. Ich muss ganz ehrlich sagen, die Münzen, das Item bin ich jetzt ein bisschen überflüssig. Man, klar, ist schön, dass sie 2 Münzen wert sind, aber, naja. Nicht unbedingt gerade das Fahrradfahren, wenn du irgendwie als Erster, Zweiter unterwegs bist und kriegst dauernd Münzen. Ich meine, hallo? Was bringt dir das? Und da, liebe Entwickler, nächstes Mal Mario Kart 9 oder was auch immer kommen mag, bitte keine Münzen mehr, war aber gar keinen Bock mehr drauf. Hm, was gibt's eigentlich da für die 9 dann? War meine Glück 7, Wunder 8. Die Pech 9, mit Gegner natürlich. Ah ne, eine 13, wa? Mario Kart 13, mit dem 13, also mit dem Item halt die 13, das Pech 13. Jetzt muss ich irgendwie ein Item, wodurch dann irgendwie nicht mehr driften kann, also sprich, Steuerung spiegelverkehrt ist. Wäre doch auch noch etwas, oder? Sprich, wenn du nach links drehen willst, gehst du nach rechts und umgekehrt. Oh, ja, jetzt rote Panzer weg, toll. Und die kleine Randy will fliegen. Yeah! Da gibt die Klippen. Wow! Na, hab ich gar nicht mehr gesehen. Und juhu, nicht mit dem Flugzeug kollidiert. Und los geht's, hier zur letzten Runde. Du, yeah. Du, wir sind einsam an der Spitze. Was ich gar nicht gebrauchen könnte, wäre ein Blitz oder ein blauer Panzer. Und sonst haben wir fast alles recht. Na gut, drei rote wären auch beschissen. Alter, ist er schnell. Ist er aufgeholt, denn das gemacht? Wo kommt der Typ denn plötzlich her? Also weiß natürlich schon, dass Wendy nicht unbedingt die schnellste gerade ist, vor allem jetzt damit dieser Kartwahl. Ein bisschen Abstand, wenn es keine Pilze kriegt oder drei rote Panzer, müsste ich eigentlich gewinnen. Was der Boomerang, ach du Scheiße. Oh, voll noch erwischt, war das fies, ey. Der war die ganze Zeit hinter mir, plötzlich. Das gibt's nicht, yeah. Juhu. Die ganze Welt abschmusen. Juhu, yeah. Ist das schön, ist das geil, juhu, ich bin die Schönste von allen. Ja, ist gut langsam, wenn die haben es begriffen. Du bist eine Diva. So, nee. Ja, würde mal sagen, trotz allem, das war's für heute mal, Freunde, hier bei Mario Kart 8. War ein bisschen kürzer als sonst, aber hoffe, wir haben nichts dagegen. Und ja, bis zum nächsten Mal hier wieder mal online unterwegs mit Freunden, mit Feinden. Nee, natürlich nicht mit Feinden, sondern einfach mit Gegnern, mit zukünftigen Freunden, wie auch immer das natürlich sein kann und soll. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen!